Das Notrufarmband von Instruktor Kiltas kreischte auf, als er auf die unmögliche Szene starrte. Ein Vorschach-Raubtierjunges, die gefährlichste juvenile Spezies der Galaxis, lag zusammengerollt auf den unkorrigierten Klausuren der menschlichen Lehrassistentin und schnarchte friedlich. Emma, seine Stimme war ein gewürgtes Flüstern. Emma, bewegen Sie sich nicht. Laut YouTube Analytics haben 99,3% der Zuschauer den Kanal noch nicht abonniert. Das ist eine riesige Zahl. Indem Sie diesen völlig kostenlosen Kanal abonnieren, unterstützen Sie uns und verpassen keine neuen Inhalte. Die Menschenfrau blickte von ihrem Schreibtisch auf, den Stift noch in der Hand, und sah leicht verwirrt aus. Oh, meinst du wegen dem Kleinen? Sie gestikulierte beiläufig mit ihrem Stift in Richtung des Jungen, in Richtung der Tötungsmaschine. Ja, er ist vor etwa 20 Minuten aufgetaucht. Ich glaube, er ist völlig erschöpft, das arme Ding. Kiltas, 3 Herzen setzten nacheinander aus. 20 Minuten. Sie saß dort seit 20 Minuten mit einer Kreatur, die allein im letzten Jahrzehnt 47 ausgebildete Kampfspezialisten getötet hatte. 20 Minuten beiläufige Nähe zu einer Spezies, deren Jungtiere als gefährlicher dokumentiert waren als die meisten Erwachsenen anderer Raubtierrassen. Er hielt seine Stimme ruhig und kämpfte gegen jeden Instinkt an, der ihn zum Weglaufen drängte. Ihre Jungtiere verfallen in einen Tötungsrausch, wenn sie die Wärmesignatur von Säugetieren wahrnehmen. Sie sind ein Säugetier. Sie sind warm. Sie atmen in seiner Nähe. Na ja, atmen ist halt so mein Ding. Emma lächelte und, bei den 7 Sternen, streckte die Hand aus und kraulte sanft hinter dem Gehörkamm des Jungen. Das Schnarchen der Kreatur intensivierte sich zu einem tiefen, grollenden Schnurren, das ihren gesamten Schreibtisch vibrieren ließ. Er wirkt aber ziemlich entspannt, oder? Nicht wahr, Kumpel? Das Junge verlagerte sein Gewicht leicht und kuschelte sich tiefer in den Stapel Papiere, der mit Xenobiologie 301, Zwischenprüfung beschriftet war. Kiltas hämmerte 3 weitere Male auf den Notfallknopf seines Armbands und sendete den Code für biologische Bedrohung der Omega-Stufe, sofortige Evakuierung. Seine Hände zitterten so sehr, dass er fast sein Datenpad fallen ließ. Sie verstehen das nicht, sagte er und schob sich langsam Richtung Tür, den Blick starr auf das Junge gerichtet. Vorschach-Jungtiere schlafen nicht. Sie entspannen sich nicht. Und sie lassen ganz sicher keinen physischen Kontakt durch unbekannte Spezies zu. Ihre neuronalen Bahnen sind fest auf Bedrohungsreaktion verdrahtet. Was sie gerade tun, was hier gerade passiert, verstößt gegen jede xenobiologische Forschung, die wir über diese Spezies haben. Emma legte den Kopf schief und dachte darüber nach, während sie geistesabwesend den geschuppten Rücken des Jungen streichelte. Das klingt aber, als wäre das echt stressig für die. Kein Wunder, dass der Kleine so aufgekratzt wirkte, als er reinkam. Die Bürotür flog auf. Sicherheitschefin Vexia materialisierte in voller Kampfrüstung, das Plasmagewehr geladen und im Anschlag, ihr taktisches Team flankierte sie in Standard-Bedrohungseindämmungsformation. Sie warf einen Blick auf die Szene und erstarrte mitten im Schritt, ihre Waffe senkte sich leicht in etwas, das Kiltas als völlige kognitive Dissonanz erkannte. »Chef«, flüsterte Kiltas eindringlich. »Vorschach-Junges. Bedrohung der Omega-Klasse. Der Mensch hat seit 20 Minuten direkten Kontakt.« Vexias Mandibeln klickten schnell, eine Stressreaktion, die er in 15 Jahren nur 2-mal gesehen hatte. »Das ist... Der Mensch berührt es. Ich weiß. Es schläft. Ich weiß. Vorschach-Junge schlafen nicht in unbekanntem Territorium. Sie jagen. Ich weiß.« Emma blickte zu dem bewaffneten Eingreifteam auf, das sich in ihrer Türöffnung drängte, mit einem Ausdruck höflicher Verwirrung. »Hey Leute, könntet ihr vielleicht etwas leiser sein? Ich habe ihn gerade erst beruhigt und muss noch 12 Aufsätze bis zur morgigen Vorlesung korrigieren.« Beruhigt, Vexias Stimme war höher, als Kiltas sie je gehört hatte. »Sie haben ein Vorschach-Junges beruhigt.« »Na ja, schon.« Er wirkte echt aufgeregt, als er während meiner Sprechstunde reinkam. Ganz angespannt, diese schnellen Augenbewegungen. Die Atmung war superschnell. Klassische Anzeichen für Reizüberflutung. Also habe ich einfach ruhig mit ihm geredet.
ihn ein bisschen schnüffeln lassen. Und als er auf meinen Schreibtisch geklettert ist, dachte ich mir, er sucht wohl einen sicheren Platz zum Runterkommen. Emma zuckte mit den Schultern, als würde sie ihre morgendliche Kaffeeroutine beschreiben. Hat mich an meinen Neffen erinnert, wenn er auf Geburtstagsfeiern überdreht ist. Manchmal brauchen Kinder einfach einen ruhigen Moment, wisst ihr. Das ist kein Kind, sagte Keltas mit zusammengepressten Kiefermuskeln. Das ist ein biologisch programmierter Tötungsorganismus mit Reflexen, die schneller sind als neurale Synapsen, und Klauen, die verstärkte Rumpfpanzerung zerfetzen können. Ja. Aber er ist auch, eindeutig erschöpft. Emma deutete auf die entspannte Haltung des Jungen, darauf, wie seine gefährlichen Talons vollständig eingezogen waren, auf das sanfte Heben und Senken seines Atems. Schaut ihn euch doch an. Was glaubt ihr, wann er das letzte Mal richtig geschlafen hat? Vexia scannte das Junge mit ihrem Bioreader am Handgelenk, ihr Gesichtsausdruck wurde mit jeder Sekunde alarmierter. Stresshormone sind niedrig, unmöglich niedrig. Cortisol analoger kaum messbar, sie sah auf, alle 4 Augen weit aufgerissen. Chefinstruktor, diesen Messwerten zufolge erlebt dieses Junge das, was unsere Datenbanken als tiefe therapeutische Ruhe klassifizieren. Dieser Zustand existiert bei Vorschachjungen nicht. Er kann nicht existieren. Ihr Adrenalsystem lässt das nicht zu. Offensichtlich lässt es das doch zu, sagte Emma, denn er tut es gerade mitten in meinen Hausaufgaben. Das Junge wählte diesen Moment, um sich im Schlaf zu strecken, eine bekrallte Pfote fuhr aus und ruhte auf Emmas Unterarm. Das gesamte taktische Team riss die Waffen hoch. Emma zuckte nicht einmal zusammen. Ganz ruhig mit den nervösen Fingern am Abzug, sagte sie mit einem leichten Lachen. Er streckt sich nur. Ihr seid viel aufgekratzter als er. Keltas spürte, wie sein Weltbild wie gestresstes Kristallrisse bekam. Er hatte 30 Jahre lang Xenobiologie studiert. Er hatte das primäre Lehrbuch über Verhaltensmuster von Raubtierspezies geschrieben. Er hatte den Galaktischen Rat persönlich zu den Eindämmungsprotokollen für Vorschachjungtiere beraten. Und diese Menschin, diese wissenschaftliche Hilfskraft, die vor 6 Monaten eingestellt worden war, verstieß beiläufig gegen jedes einzelne Prinzip, das er etabliert hatte. Emma, sagte er vorsichtig. Ich muss sicherstellen, dass Sie den Ernst der Lage verstehen. Wir haben dokumentierte Fälle, in denen Vorschachjungtiere ausgebildete Vorschachdompteure getötet haben. Ihre eigene Spezies kann nicht sicher mit ihrem Nachwuchs interagieren ohne umfangreiche Schutzmaßnahmen und Sedierungsprotokolle. Was Sie gerade tun, sollte unmöglich sein. Emma blickte auf das friedlich schlafende Junge hinunter, dann zurück zu Keltas. Okay, aber es ist halt nicht unmöglich. Weil, es passiert ja gerade, sie lächelte entschuldigend. Vielleicht sind eure Protokolle einfach echt schlecht. Vexias Kommunikator knisterte zum Leben. Chef, wir haben einen campusweiten Lockdown eingeleitet, alle Studenten und Lehrkräfte evakuieren in die Sicherheitszonen. Die Vorschachbotschaft wurde kontaktiert und die Stimme am anderen Ende pausierte. Chef, die Botschaft verlangt eine sofortige visuelle Bestätigung. Sie glauben unserem Bericht nicht. Ich glaube unserem Bericht auch nicht, murmelte Vexia, ihre Augen immer noch auf den Bioreader fixiert. Senden Sie ihnen den Live-Feed meiner Helmkamera. Emma fuhr fort, einen Aufsatz zu korrigieren, ihr Stift machte weiche Kratzgeräusche auf dem Papier. Das Schnurren des Jungen intensivierte sich, ein tiefes Wummern, das die Stifte in ihrem Becher vibrieren ließ. Oh, das Geräusch magst du, was, sagte sie leise zu der Kreatur. Ist beruhigend, oder? Repetitive Geräusche helfen bei Angstzuständen. Keltas beobachtete mit Entsetzen, wie Emma einen roten Kreis um einen besonders schlecht zitierten Absatz zog. Das Ohr des Jungen, wenn man den gezackten auditiven Fortsatz ein Ohr nennen konnte, zuckte in Richtung des Geräusches. Laut jeder Studie, jeder dokumentierten Beobachtung, hätte auf dieses Zucken ein Angriffsreflex folgen müssen. Das Junge hätte nach dem sich bewegenden Stift schnappen müssen, nach Emmas Hand, nach ihrer Kehle. Stattdessen kuschelte es sich tiefer in den Papierstapel und schnarchte weiter. Wie ist es überhaupt hier reingekommen, verlangte Vexia zu wissen, ihr taktisches Team nun in einem Halbkreis um Emmas Schreibtisch positioniert, die Waffen im Anschlag, aber sichtlich unsicher, worauf sie zielten.
Durch die Tür, nehme ich an, Emma sah mit einem verwirrten Lächeln auf. Er ist während meiner Sprechstunde reingewandert. Ich habe einem Studenten bei seinem Laborbericht über thalassianische Fortpflanzungszyklen geholfen. Ziemlich trockener Stoff, ehrlich gesagt. Und da sah ich den kleinen Kerl um den Türrahmen linsen. Er sah wirklich gestresst aus. Also habe ich ihn, nachdem mein Student gegangen war, einfach reinkommen lassen. Sie haben es reinkommen lassen, wiederholte Kiltas langsam, sein Übersetzer kämpfte mit der Beiläufigkeit ihrer Worte, als müsste er sicherlich etwas falsch interpretieren. Na ja, schon. Er wirkte, als bräuchte er einen sicheren Ort, Emma zuckte mit den Schultern. Ich habe das Deckenlicht ausgeschaltet, weil es wahrscheinlich zu hell für ihn war, habe leise gesprochen und einfach weiter korrigiert. Er hat das Büro ein bisschen erkundet, an meiner Kaffeetasse geschnuppert, das Bücherregal gecheckt, und dann ist er einfach hier hochgeklettert und eingepennt. Sie haben einem Vorschachjungen einen Schutzraum geboten, sagte Vexia tonlos. Ist das schlimm? Fragte Emma. Ich meine, er wirkte müde, also hab ich ihn schlafen lassen. Das ist doch ziemlich normal, oder? Nein, sagten Kiltas und Vexia gleichzeitig. Kiltas, Datenpart pinkte mit einer eingehenden Notfallübertragung. Die Dekanin für xenobiologische Studien erschien auf dem Bildschirm, ihre kristallinen Züge vibrierten vor Aufregung. Kiltas? Ich überprüfe gerade die Sicherheitsaufnahmen mit 3 separaten Vorschachverhaltensexperten. Sie sagen alle dasselbe. Das ist unmöglich. Die Körpersprache des Jungen, die Hormonwerte, das fortgesetzte Überleben des Menschen. Nichts davon stimmt mit irgendeinem dokumentierten Verhaltensmuster überein. Ich bin mir dessen bewusst, Dekanin. Die Vorschachbotschaft schickt ihren leitenden Biologiespezialisten und ein Elternbergungsteam der Kriegerkaste. ETA 12 Minuten, das Bild der Dekanin flackerte. Sie drohen außerdem mit formellen Beschwerden wegen unzureichender Eindämmungsprotokolle. Anscheinend sollen wir dreifach verstärkte Barrieren und Sedierungssysteme für jede potenzielle Begegnung mit Jungtieren vorhalten. Wir haben diese Systeme, warf Vexia ein. In den spezialisierten xenobiologischen Eindämmungslabors. Dies ist das Büro einer wissenschaftlichen Hilfskraft im geisteswissenschaftlichen Flügel. Emma horchte auf. Warte, jemand kommt, um ihn abzuholen? Oh, gut. Ich fing an, mir Sorgen um seine Eltern zu machen. Kann ich diese Aufsätze noch fertig korrigieren? Ich habe nur noch 5 und die müssen morgen früh an die Studenten zurückgehen. Kiltas starrte sie an. Sie wollen weiter korrigieren, während sie unter einer Kreatur sitzen, die eine biologische Bedrohung der Omega-Stufe darstellt. Ich meine, ich sitze ja nicht unter ihm. Er liegt auf meinem Schreibtisch, Emma nahm einen weiteren Aufsatz. Und ehrlich gesagt, er ist deutlich weniger bedrohlich als manche der nächtlichen E-Mails, die ich von Studenten kriege, die um Fristverlängerung betteln. Wenigstens ist er leise. Das Junge bewegte sich, ein Auge öffnete sich träge, um Emmas Korrekturarbeit zu beobachten. Seine Pupille, dafür gemacht, sich schnell bewegende Beute bei schlechten Lichtverhältnissen zu verfolgen, fokussierte sich mit prädatorischer Präzision auf ihre Hand. Jeder Sicherheitsoffizier spannte sich an. Emma malte einen Smiley auf einen Aufsatz, der alle Quellen korrekt zitiert hatte. Gute Arbeit, wer auch immer du bist, murmelte sie. Das Auge des Jungen schloss sich wieder, und es fing wieder an zu schnarchen. Chefinstruktor, sagte Vexia leise, ihre Stimme gepresst vor kontrollierter Panik. Die Stresshormone des Jungen müssten jetzt gerade durch die Decke gehen. Es ist umgeben von unbekannten Spezies in einem geschlossenen Raum mit mehreren bewaffneten Individuen. Jeder einzelne Umweltfaktor sollte seinen Jagdmodus auslösen. Stattdessen hielt sie ihren Bioreader hoch. Stattdessen produziert sein Nervensystem das, was ich nur als Zufriedenheitsmarker beschreiben kann. Seine Muskeln sind völlig entspannt. Es befindet sich in einem Zustand, für den unsere Datenbanken nicht einmal eine Terminologie haben. Zufriedenheit, sagte Kiltas benommen. Das engste Äquivalent, das unsere Systeme finden können, ist Sättigungszufriedenheit nach der Nahrungsaufnahme. Aber es hat nichts gefressen. Es liegt einfach, Vexia gestikulierte hilflos in Richtung Emma. Es liegt einfach da und wird gekrault.
Emma war zur Korrektur zurückgekehrt und griff gelegentlich hinüber, um die Schuppen des Jungen zu kraulen, während sie einen besonders dichten Absatz über enzymatische Prozesse las. Das Schnurren des Jungen hatte sich auf einen stetigen Rhythmus eingependelt, der sich mit Emmas Atmung zu synchronisieren schien. Kehltas spürte, wie sich etwas Fundamentales in seinem Verständnis der Xenobiologie verschob. Etwas, das nicht durch Forschung, durch Protokolle, durch 3 Jahrzehnte angesammeltes wissenschaftliches Wissen erklärt werden konnte. Vielleicht, sagte Emma, ohne aufzusehen, hat eure Spezies einfach nie probiert, wisst ihr, ruhig in ihrer Nähe zu sein. Die Tür zu Emmas Büro glitt mit mehr Kraft auf als nötig. Ein erwachsener Forscher trat ein, kleiner als die meisten Spezies, aber eine Intensität ausstrahlend, die Vexias taktisches Team instinktiv zurückweichen ließ. Dies war Xilax, der leitende Biologiespezialist der Botschaft, seine geschuppte Haut gezeichnet mit den tiefvioletten Mustern der Gelehrtenkaste. Er warf einen Blick auf das schlafende Junge, und sein Kamm legte sich flach an seinen Schädel. Ein Vorschachausdruck des absoluten Schocks. Das ist unmöglich, sagte er in makellosem galaktischen Standard. Jungtiere zeigen kein Schlafverhalten. Ihre neurale Architektur unterstützt keine freiwilligen Ruhezustände. Sie jagen oder sie verstecken sich. Es gibt keine dritte Option. Tja, das sollte ihm vielleicht mal jemand sagen, meinte Emma und nickte in Richtung des Jungen, der quer über ihren Hausaufgaben lag. Weil er macht hier definitiv gerade Option 3. Xilax trat näher, seine Bewegungen vorsichtig und präzise. Er zog ein Scangerät hervor, das weitaus ausgefeilter aussah als alles, was Vexia trug. Theta-Wellenmuster, murmelte er und las das Display ab. Tiefer regenerativer Zyklus. Muskelspannung auf minimalem, nachhaltigem Niveau. Er sah mit etwas, das wie Angst aussah, zu Kehltas auf. Das ist der biologische Zustand, in den unsere Spezies nach erfolgreicher Territoriumsetablierung und Bedrohungseliminierung eintritt. Aber Jungtiere können diesen Zustand nicht erreichen. Ihnen fehlt die neurologische Entwicklung. Das sollte sich nicht manifestieren, bis sie mindestens 4 Sonnenzyklen alt sind. Wie alt ist er hier? Fragte Emma, ehrlich interessiert. Basierend auf Schuppenmuster und Größe, etwa 1,3 Zyklen, Xilax, Scangerät piepte eindringlich. Was dies noch unmöglicher macht. Kehltas rief die Sicherheitsaufnahmen auf seinem Datenpad auf und projizierte sie an die Wand. Wir haben den Erstkontakt überprüft. Vielleicht liefert das einige Antworten. Das Material zeigte Emma an ihrem Schreibtisch, wie sie einem Studenten half. Der Zeitstempel las vor 47 Minuten, länger als Kehltas ursprünglich gedacht hatte. Im Flur draußen, kaum sichtbar im Bild, erschien das Junge, sich mit der charakteristischen ruckartigen Vorsicht eines jugendlichen Raubtiers in fremdem Gebiet bewegend. Der Student ging. Emma ordnete einige Papiere. Das Junge schlich näher an die Türöffnung. Dann sah Emma auf und lächelte. Oh, hey Kumpel. Harter Tag. Das Junge erstarrte. Jeder Muskel in seinem kleinen Körper versteifte sich. Ja, das kenne ich, Emma fuhr in demselben sanften Plauderton fort. Dieser Ort kann ziemlich überwältigend sein. Willst du reinkommen? Kein Zwang. Das Junge machte einen zögerlichen Schritt nach vorn. Dann einen weiteren. Seine Bedrohungsanalysehaltung weichte allmählich auf, als Emma wieder anfing zu korrigieren, wobei sie bewusst nicht direkt hinsah und ihre Bewegungen langsam und vorhersehbar hielt. Innerhalb von 3 Minuten war das Junge auf ihren Schreibtisch geklettert. Innerhalb von 5 schlief es. Xilax sah sich die Aufnahme noch zweimal an, sein Kamm hob und senkte sich in Aufregung. Das widerspricht allem. Unsere Jungtiere werden durch Säugetierwärme getriggert. Sie ist ein Säugetier. Sie reagieren auf Atemgeräusche mit Jagdreflexen. Sie atmet. Sie interpretieren direkte visuelle Aufmerksamkeit als Bedrohungsanalyse. Sie hat Augenkontakt hergestellt. Jeder einzelne Faktor hätte seinen Tötungsreflex aktivieren müssen. Ja, er scheint es zu mögen, wenn ich atme, sagte Emma mit einem leichten Lachen. Das ist aber ziemlich Standard. Den meisten Lebewesen geht es besser, wenn die Kreaturen um sie herum atmen. Ist weniger stressig so.
Sie verstehen das nicht, sagte Xilax, seine Stimme wurde lauter. Unsere Protokolle existieren, weil unsere Jungtiere gefährlich sind. Jede Spezies in der Galaxis wahrt Distanzbarrieren und Sedierungsanforderungen, wenn sie mit Vorschach-Nachwuchs interagiert. Das sind keine willkürlichen Regeln. Das sind Überlebensnotwendigkeiten. Emma sah nachdenklich aus und tippte mit ihrem Stift gegen ihren Schreibtisch. Okay, aber hat mal jemand in Erwägung gezogen, dass sie sich vielleicht deshalb wie gefährliche Bedrohungen verhalten, weil man sie wie gefährliche Bedrohungen behandelt? Die Stille im Büro war absolut. Ich meine, fuhr Emma fort, als er hier ankam, war er eindeutig gestresst und überreizt. Wahrscheinlich sein ganzes kurzes Leben lang im Hochalarmmodus, oder? Das ist anstrengend. Also habe ich einfach denselben Tonfall benutzt, den ich bei meinem Neffen benutze, wenn er quengelig und überfordert ist. Habe ihn entscheiden lassen, wie nah er kommen will. Keine plötzlichen Bewegungen oder laute Geräusche gemacht. Ihm Raum gegeben, sich sicher zu fühlen, sie zuckte mit den Schultern. Einfach nur grundlegendes Management müder Kreaturen. Kiltas spürte, wie sein gesamtes akademisches Fundament bröckelte. Sie sagen, Sie haben ein Vorschachjunges behandelt wie ein müdes Kind. Ich meine, er ist ein Kind. Ein müdes, Emma deutete auf das friedlich schlafende Junge. Seht ihn euch an. Wann hat er sich das letzte Mal sicher genug gefühlt, um tatsächlich zu ruhen? Wann war das letzte Mal jemand in seiner Umgebung ruhig? Xilax' Scangerät rutschte aus seinen Händen und schepperte auf den Boden. Das Ohr des Jungen zuckte, aber er wachte nicht auf. Der Ansatz unserer gesamten Spezies zur Aufzucht, sagte er langsam, basiert auf Bedrohungseindämmungsprotokollen, maximaler Sicherheit, ständiger Wachsamkeit, Sedierung wenn nötig. Wir behandeln unsere eigenen Kinder wie biologische Gefahrenstoffe, die kontrolliert werden müssen. Das klingt echt stressig, sagte Emma leise, für alle Beteiligten. Das ist es, gab Xilax zu. Und etwas in seiner Stimme deutete darauf hin, dass dies nicht nur eine akademische Beobachtung war. Die Jugendsterblichkeit ist hoch. Stressbedingte Entwicklungsstörungen sind häufig. Wir haben es immer ihrer aggressiven Natur zugeschrieben, ihrer Raubtierbiologie, er starrte auf das schlafende Junge. Niemand hat je in Erwägung gezogen, dass sie vielleicht einfach nur überstimuliert und erschöpft sein könnten. Vexia senkte ihre Waffe zum ersten Mal seit ihrem Eintreten vollständig. Sie deuten an, dass die gesamte Galaxis Vorschach-Jungtiere falsch gehandhabt hat. Ich deute gar nichts an, sagte Emma. Ich sitze nur hier und korrigiere Aufsätze, während ein müdes Kind ein Nickerchen auf meinem Schreibtisch macht, sie lächelte. Ihr seid diejenigen, die es kompliziert machen. Das Junge bewegte sich leicht und kuschelte sich gegen Emmas Handgelenk, wo es in der Nähe der Papiere ruhte. Seine Klauen, fähig, verstärkte Rüstung zu zerfetzen, blieben vollständig eingezogen, seine gefährlichen Kiefer im Schlaf entspannt. Kiltas sah zu, wie die Forschung seiner gesamten Karriere in Echtzeit irrelevant wurde. Wir müssen das dokumentieren. Jedes Detail. Wenn Menschen sicher mit Vorschachjungen interagieren können, unter Verwendung einfacher Mitgefühlsprotokolle, sind die Implikationen. Galaktisch, beendete Xilax benommen. Die letzte Ankunft erfolgte mit deutlich weniger dramatischem Flair als die anderen. Xator, Kriegerkaste und Elternteil des schlafenden Jungen, betrat das Büro mit den kontrollierten Bewegungen von jemandem, der erwartet, ein Gemetzel vorzufinden. Ihre 4 Augen scannten den Raum schnell. Taktischer Analysemodus in vollem Effekt, ihr Körper bereit für sofortige Kampfreaktion. Dann sah sie ihren Nachwuchs, friedlich auf dem Schreibtisch des Menschen zusammengerollt, leise schnarchend. Xators Kampfhaltung löste sich in etwas auf, das Kiltas noch nie bei einem Vorschachkrieger gesehen hatte, völlige Fassungslosigkeit. Wie ist Nachwuchs? Zufrieden, die Worte kamen stockend, als hätte ihr Übersetzer Schwierigkeiten mit dem Konzept. Oh, Sie müssen sein Elternteil sein, Emma blickte mit echter Wärme auf. Er macht sich super. Brauchte wohl einfach etwas Ruhezeit. Ruhezeit, wiederholte Xator und näherte sich mit fast ehrfürchtiger Vorsicht. Nachwuchs hat keine Ruhezeit. Nachwuchs hat Trainingsprotokolle, Bedrohungsanalyseübungen, Überlebenskonditionierung. Ja,
das klingt anstrengend, unterbrach Emma sanft. Er war echt überwältigt, als er hier ankam. Wahrscheinlich überreizt. Definitiv gestresst. Er brauchte einfach einen ruhigen Raum und jemanden, der ruhig ist, um ihn herum, sie lächelte das schlafende Junge an. Kinder sind manchmal so, wissen Sie? Sie brauchen Pausen. Xathors Kamm kräuselte sich durch mehrere Farben, die Kiltas nicht identifizieren konnte. Wir ziehen Jungtiere in ständigen Bereitschaftsprotokollen auf. Galaxis ist gefährlich. Sie müssen vorbereitet sein, müssen wachsam sein, sie stoppte und starrte ihr friedlich schlafendes Kind an. Wir haben nie in Erwägung gezogen, dass Sie vielleicht müde sind. Na ja, war er definitiv, sagte Emma nüchtern. Man konnte es daran sehen, wie er sich bewegt hat. All die Anspannung, die Hyperwachsamkeit, die Art, wie er bei jedem kleinen Geräusch zusammengezuckt ist. Klassische Anzeichen eines gestressten Kindes, das viel zu lange keine richtige Ruhe hatte. Xylax trat vor, seine Stimme vorsichtig. Xathor, der Mensch erreichte diesen Zustand mit dem, was sie grundlegendes Management müder Kreaturen nennt. Keine Sedierung, keine Eindämmungsfelder. Einfach Ruhe und Geduld. Das Junge begann sich zu regen, sein Schnurren wechselte in eine weichere Tonlage. Ein Auge öffnete sich, dann das andere. Es streckte sich genüsslich, Klauen fuhren kurz aus, bevor sie sich wieder zurückzogen. Dann sah es Emma an und machte ein weiches Zirpen, das Xathors Augen noch weiter weiten ließ. Das ist Zufriedenheitsvokalisierung, flüsterte der Kriegerkasten-Elternteil. Nachwuchs hat dieses Geräusch noch nie gemacht. Das Junge hüpfte mit deutlich mehr Anmut vom Schreibtisch, als es beim Eintreten gezeigt hatte, und wanderte zu Xathor hinüber. Aber anstatt der aggressiven Energie, die typischerweise die Interaktionen zwischen Jungtier und Elternteil charakterisierte, drückte sich das Junge einfach gegen das Bein seines Elternteils und fuhr mit seinem weichen Zirpen fort. Xathor sah Emma mit einem Ausdruck an, der Speziesbarrieren transzendierte. Reine elterliche Verwirrung gemischt mit verzweifelter Hoffnung. Wie haben Sie das getan? Welche Technik? Welche Protokolle? Emma legte ihren Stift weg und lächelte. Ich meine, ich habe ihn einfach wie ein Kind behandelt, das eine Pause brauchte. Habe meine Stimme ruhig gehalten, ihn seine eigenen Entscheidungen über Nähe treffen lassen, keine plötzlichen Bewegungen oder lauten Geräusche gemacht, einen Raum geschaffen, wo er sich sicher genug fühlen konnte, um tatsächlich zu ruhen. Sie hielt inne. Ist das bei euch nicht normal? Nein, sagte Xathor leise und reichte hinunter, um ihren Nachwuchs mit einer Zartheit zu berühren, die im Widerspruch zu ihrer Kriegerhaltung zu stehen schien. Es ist nicht normal. Aber vielleicht, sie sah Xylax an, dann Kiltas. Vielleicht sollte es das sein. Xathor zog bereits ihren Kommunikator hervor, bevor sie ging. Ich beantrage formelle menschliche Konsultation zu Forschachaufzuchtprotokollen. Unsere Matriarchinnen müssen diese Aufnahmen sehen. Unser gesamter Ansatz zur Nachwuchsaufzucht, sie stoppte und blickte auf ihr ruhig zirpendes Kind. Alles muss überprüft werden. Helfe gerne, sagte Emma. Aber ich sollte erwähnen, dass ich nur eine Hilfskraft bin. Ich korrigiere meistens Aufsätze und helfe Studenten, die vergessen haben, wie Mitose funktioniert. Sie haben erreicht, was Spezialisten der Kriegerkaste nicht konnten, sagte Xathor bestimmt. Ihre Expertise wird benötigt. Kiltas aktualisierte bereits sein Datenpart, seine Hände bewegten sich automatisch, selbst als sein Verstand noch taumelte. Das gesamte Xenobiologie-Curriculum braucht eine Überarbeitung. Menschen wenden Elterninstinkte universell über Speziesbarrieren hinweg an. Dies stellt eine fundamentale Fähigkeit dar, die wir nie dokumentiert haben. Vexia sprach schnell in ihren Kommunikator. Ja, Admiral. Empfehle sofortige Protokollländerung. Menschliches Urteilsvermögen bei juvenilen Raubtierspezies könnte Standardeindämmungsprozeduren außer Kraft setzen. Nein, Sir. Ich habe keine Fehlfunktion. Ja, Sir. Ich habe persönlich zugesehen, wie es passiert ist. Emma nahm ihren Stift und wandte sich ihrem letzten Aufsatz zu. Tja,
das war aufregend, aber ich muss die hier wirklich fertig kriegen, bevor, sie stockte und starrte auf ihren Schreibtisch, wo ein kleiner Haufen hochgewirkter Beute sorgfältig platziert oben auf dem letzten unkorrigierten Aufsatz lag. Oh, höchste Ehre, sagte Xator, ihre Stimme dick vor Emotion. Nachwuchs teilt Nahrung nur mit vertrauter Familie. Emma lachte, ein warmer, echter Klang, der das Junge an der Seite seines Elternteils fröhlich zirpen ließ. Tja, das kommt definitiv in mein Lehrportfolio unter unerwartete Erfolge, sie schob das Geschenk vorsichtig mit einem Taschentuch beiseite. Vielleicht auch Untergründe, Handdesinfektionsmittel dabei zu haben. Sie blickte auf den Chronometer an ihrer Wand. Ich habe in 10 Minuten Sprechstunde. Sollte wohl den Raum vorher noch ein bisschen lüften. Kiltas spürte etwas, das Panik nahe kam. Vielleicht diesmal keine tödlichen Spezies. Emma grinste ihn an, als sie ein Fenster öffnete. Kann nichts versprechen, Professor. Studenten bringen alle möglichen Sachen zur Sprechstunde mit. Letzte Woche hat jemand seinen emotionalen Beistand Schleimpilz mitgebracht. Man weiß nie, was durch diese Tür wandert. 3 Stunden später traf die Geschichte die interstellaren Nachrichtennetzwerke. Mensch behandelt tödlichstes Jungtier der Galaxis wie müdes Kleinkind. Es funktionierte. Am nächsten Morgen hatte der Galaktische Rat stillschweigend eine umfassende Überprüfung der Aufzuchtprotokolle für 47 verschiedene Raubtierspezies in Auftrag gegeben. Die Vorschachmatriarchie rief eine beispiellose Notfallsitzung ein, um Jahrhunderte der Kindererziehungstradition zu überdenken. Xenobiologie-Fakultäten in 12 Systemen beeilten sich, ihre Lehrbücher zu aktualisieren. Und Emma Johnson, völlig ahnungslos, dass sie gerade die galaktische Kinderbetreuungspolitik verändert hatte, saß in ihrem Büro und half einem nervösen Erstsemester, grundlegende Chemiehausaufgaben zu verstehen, wobei sie gelegentlich einen Blick auf das Dankeschön-Geschenk warf, das sie in einem Probenbehälter versiegelt hatte. Also, ionische Bindungen, erklärte sie geduldig, sind so ähnlich, wie wenn 2 Atome merken, dass sie zusammen besser dran sind als getrennt. Ihr Student nickte und machte sich Notizen. Während draußen vor ihrer Bürotür ein neues Schild erschienen war, angebracht von der Campussicherheit. Warnung. Mensch wendet unorthodoxe Protokolle an. Ansatz mit offenem Geist empfohlen. Vorherige speziesspezifische Bedrohungsanalysen könnten nicht zutreffen. Emma sah es später und lachte solide 5 Minuten lang.